זה מנגיר דמיניאן פון חירה. זה עמד גברך גם זה מייסף. שיחה פון יוטס, בסטירה פון בית השיחס. שיחה פון חילק ודל פרד טרס. דמיניאן פון חירה יש מתנתרה. בואו נבחרתו וקלם ולושת. פארטם, אני גמיין כנקר של פון חירה. הקשר פון הטבע, פון אב ובן, אני כן בחירה. ציאס מצרים מגיבה מצד אב ובן, מצד עם גילו פון אב ובן, נית מצד בחירה. חילוק יוטס רטר, אז די בחירה איז גיבה, ציאס מצרים יקום מצד מין פון בחירה. יוטס, ניצובים, ניצובים. קומט אויס דער שטיר צו דין פון בחירה צו גיין גיי איז יצט מיט צריימע איך גיי מיט צד בחירה צו מאטן טערי דרב דרב מאס פערן סיך אז אין בחירה פון צוויי יאר דאן אין בחירה מיט צד אין עצם וואן שאמע זיי מושר שן עצם מיט צד פון די בחירה פון די בחירה מיט צד סיך ich meine das sagen zu dem Eber so mit die Bkhir mit der Atm sie sagt wenn ich schon mal dann die Bkhir für die schon mal in Atm sind so berg was ist von Atm und sie fragen die Bkhir mit der Seich was ist Bkhir bei Pasht mit der Seich das ist das Zar will proven und verstehen ein bisschen der Wort von Bechira, Bechira ist mitzad Atzmus. Was hat Bechira ist mitzad Atzmus? Weil er ist Atzmus, im Amel, im Uwe, und als er ist Tüdikl im Schoms. Ich dachte, ich höre, ich sage ihm Bechira. Ich sage ihm, ich fahre, ich sage ihm, ich sage ihm, ich sage ihm, ich sage ihm, ich Nu, in Bemme soll Ruiz klem, in Ivane soll Ruiz klem. Was ist der Wort von Bechirem mit Zadatz? Stakia die Scheile ist, die Atmos ist Stakia Kave Jochel, Muchrech, in Bechirem von der Schoen zu ziehen. Die Atmos war, ob die Sibis, weil das ist Atmos, er zum Echot, das ist die Sibis zu Bechirem. Ich kenne es einander. Das ist mit der Erbschule aus Klein Mifan, und wir sagen, Tera Scholem. Achrei ist noch der Tera Chamasch, achrei ist hier. Ich kann nicht schkach das hier. Was ist das? Von Atzus Mamesh, also der Typ von Mechab. שהחלק הוא מאה חב. זה נקי חלק כך, כי זיו ודרבן יש מושר שאין מאה חב. זה נקי חלק, זה החלק מאה חב. מדרם עושים יוחורה. זיו יש ידוע דמרמוס כן, הבורס מרמץ, בורס, הנער גילו אמר זאת. חיד שאין פונו, יש
חידושים פון זרבות גירת נאי עניוני, וסע סרשטיין ציבוס עוז דרד גבחל גזוג, וסע עוז גדב זוג, תוך שימם חיין, איסי ידוע, דמין שאני ידוע, אז רבות גירת זה גדם איני, וסע רוקטין, אם נשאר איכות זה, אה? אם מה זאת אומרת שהוא בחר משום שישראל, האם היה אפשר להיות מצב אחר? או מעצם העובדה שהוא עצמוס, זה כבר אומר משום שישראל, יהוד משום שישראל זה עצם ואחד, אם הוא בוחר בהם. שיהיה כזה אבא שלא יכול. איך שיהיה, אם זה חלק מעצם שלו, זה הוא. בעצם שלו, זה הרי לא סיבה, לא שם, זה סיבה, לא שהעצם לכן אני בוחר, זה לא סיבה מסובה, זה נובע, הדבר עצמי זה לא סיבה מסובה, זה נובע כי זה עובדה, זה כאילו זה עובדה, זה עצם איך עוד עושים. השאלה מתחילה, כשעושים לנשום איזה ציור, ואז שואלים את השאלה, רגע כשנשום איזה עצמי, עצמי זה יכול להיות לא עצמי, בסדר, לא אומר את תגיד, לא מפרום ירד נזד, לא אומר זוגון, כן, נכון. אז אם בוס עוד רבי ירד מיני פונר שער איכות ואמונן, לא זו זוגת על סרבי. ואיל מווי דבר חניצו בשומיים, אשר אף זה הדבר הווי שתן די כנדם ליב. נפתם בוי צודר גם צריך פונר דו סבי. דו סלב יסוף, פונר דו סבי. זוגת מיצסר דו סנדרך מיצסכו, על יסייד, דיברה אבל שם צב זאב דם ganz יסוד וידר אל טרב דם ganz ני פון ביטל יש און דער מאס ביש קנס קנס זיי קנס ער א מיצער זאל זיין די וועלט זאל מא קים און דעם דער אבאי קנס יש מא קנס זיין דער אנט שטאל דעם פרטיס יש דער אבור אמיר מוחר אין פון אבדו סבאי דאס שטאל גרוש ליט נשארי וואס דער רבי גערט לכאורה מצד כל יוכל דרך שנתמוך חרך עם כן סך ונגיקן תמך נדיבל זו מקיום און דם דבר הבא כל יוכל איזה מה שאתם אמור לו כחסים עוד ניקד עבר שנגן עשה וורד נכון נשאו מה זה מה זה גנצן למם זה גיבוית נפח דו סווי עשה דבר הבא יפרן ידר סך נגיד אייז די קאש פון קילוך ליזייג ווען יא מולטייגט אבער די קאט אנדער טערצ קילוך לישאך סום שאס דא קירוף שיר פשיע קור ברנק איז אין ביער אנ דאס איז נאי איז נישט סום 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 קפשוט אנ איז קען זיך זאגט אין חידוש רב זאט אויף די סייגל קען גרוזן זיך סום קפשוט איך קען איך דא לא מיר די סבן אבער סובנג דעם יא חינא זאל בזאפער דער אבער פטים סום קפשוט ימולט יש גאנג יאלט אין די יארס אין תמימ דאס מיט מיר זיין וואך צאגי פילט פון שאַט אין רעם וואס איז דער שאַט נאָך ער וויל טעם געשריבן וואס בחור מיט צו זאגן אז זיי פסי געוואלט אייב זיי וואלט ני געווען דער פאר האב איישטנדיק די חור איז זאלט ניגען די פנאך צו סבאי אַ די וועלט האט מיט זיך אַ קים עצמי נאָך דעם זיי באשאַפן געווארן is what has a song what you know from after the survival get felt me after the survival me give so will for must be sein ich weiß im punkt was schon habe ich dann im chat love them as they say es ist wenn wir ja andere as after the survival service sei given nur was mit dann der zugang mit ander mal in ja nimmt ander bior ich kann was besser fahren sag wir kann also und wenn ich zu sagen ha mem hey מהי מבוא, מהי מבוא? אה? שיש לי מבוא, יש לי מבוא. יש לי מבוא, יש לי מבוא. יש לי מבוא, יש לי מבוא. אה? אני לא זוכר בי. אבל זה לא בגישיר מהצטל. צטל בגזם ושייטן מצטל. Nein, als Mensch, wenn Menschen zu sagen, mit der Kehl Joch, wo ich kann sein, dass viele und der Minion von Achtung so weit. Und das ist der Richard Scharfkeit von dem Wort. Sie ist wohl kein sein, aber so weit.
Und vielleicht auch das, wo es mir gefällt in Jönim von, ich weiß, wir wissen auch, dass er weiß, gebot nicht nur auf dem Indien, weil es die Frant war, er weiß ständig, in der Mail kommt zu wissen, dass er auch das dabei ist. Das ist ein Hecher, das ist ein Sieb, weil es muss sein, was ich erst mal ein. Muss ein ständig, das habe ich jetzt, in der Mail, also ich mail, ist der ganze Mitzitz von dem Jesch oder der Reihe, in der Mail, der ist bottlos, hebt schon auch das dabei. So, ist es. Und andere Weg. Aber kommt zu mir, sagt, mir weiß doch, aber noch alle meistens. Gut, ich habe eine Pschütze, ich habe schon mehr, wenn man eine Pschütze. Als ein Milwade, es ist Atmos, es ist Tokin, es hat Atmos allein, es ist mir hilft zu sagen, es ist Tokin, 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 es ist Sie mochen von mir, sie von Arzt. Und von Rebbe Maschba, es ist nicht so. Was ist das? Das ist ja damit ist es nicht. Das ist der ganze Wort. Und auch das Wein mit damit ist es nicht. Das ist kein Jochel, das ist der ganze Wort. So, das fällt auch das Wein, weil mit dem Kehl Jochel ist. Nicht mehr hier, nicht von Aktus vorbei. Das ist richtig. Darf ich drehen? Ob es so gefällt? Und der wird Gewalt zubringen, dass alle Sachen, was mit Gewalt macht, werden anders. Nein, ich meine, ich will kein Tag hier sein, Aktus vorbei. Doch, so zwei Beziehungen. Seid das. Ja. Aber von. Das ist die Schwierigkeit in dem Wort. Das ist die Schwierigkeit in dem Wort. Aber was? Der Rebischer eingestellt im Seder, er hat sich aber Jochal allein eingestellt in Asam im Seder, als Atmos ist Mechaev Achdus Havayim. Nicht er sagt, ich kann sein, wie Zad Mitzide kann, muss ich sagen, Achdus Havayim. Nein, er hat sich eingestellt in Asami Sort Eifun, als Atmos, mein zu sagen, Achdus Savai. Wir sollen verstehen, Atmos, wir verstehen Achdus Savai. Es ist Machayev. Wie? Nein. Ja, das liegt zu, Verkehr, wir können nicht bleiben mit dem Wort, als er muss nicht sein, kein Achdus Savai kommt zu uns. Sie muss sagen, dass sie kann machen, weißt du, sie kann machen verkehrt gegen, das ist nicht mit Chuyev Achdus Havai, noch die Sieg, ich habe noch auf einem Schad, als Achdus finde ich ein Dover am Chuyev. Nein, der Rebisch hat eigentlich Kaviochel sich allein reingestellt in Asami Sortev, was er sagt, als ich, Atzmus, Montaruise, tu Mechaev Achdus Havai. Und Kilo, wer sagt uns das, fängt so mich in Kaschus. Kilover sagt uns, dass er Kinderlach. Ich kennt einmal Atmos, dass Kiel Jochel, Kuk, es kann alles sein, Tokin Kaschus. Aber ich will, ihr sollt mir erkennen, der Atmos, ich will, dass ihr kommt zu mir, so mal scheiche zu Atmos, was bei dem, der Atmos, bei dem Indien, als einer nur war, der Hutz im Gonnit. Das ist mein Tat. Sie kennen sein anders. Und mit dem sollt ihr leben. Und der Atmos ist eigentlich zu zeichnen. So ein Atmos von Kiel, Joch, was soll der Rebisch, was soll das Gufa Magala geben? Weiß ich, er ist mit seinem Weg Heroine. Er sagt doch, Kinder, ich kann doch machen, ich kann doch sein, ach, ich ist auch der Janke, ich kann doch nicht, ich kann doch sein. Und ich habe gemacht mit Achdus, so weiß ich, der Weg Heroine, wie ich will, die Achdus. Mir sagt, das ist, der Atmos, sie sollt kennen, sollt ihr kennen, als der Atmos, das sagt, dass sie kennen, sein anderes von Achdus Havai. Wie? Mit Wörter können wir sagen, mit Wörter von der Philosoph kannst du sagen, aber was ist Roma Scheiches, und was ist Scheiches unter Norden, ja. Alma?
לא, זה אבל הקדוש ברוך לא, הקדוש ברוך לא אוהב אותו, לא בשביל זה עשי, לא זה חיפשתי, זה נשארתי כמה פילוסופים שם, רוסי שהם משכילים, דיווחים פון רוסלנד, נשיבה, זה לא אומר גוטה קפדי רוסי שם, זה אומר, זה לא פריים קופ, זה עצם, שיילס, הפעצמס, הקיל יוחא, זה נתמוך בחללים, צוזיין, נתמוך צוזיין בחלל, זה כן שיילס, פרג לא נושאיר שיילס, הקיל יוחא, לוחן, Ich sage dir, die Scheile ist für die Philosophen. Ich will, ihr sollt mir erkennen, wie Atmos, wie ich sich angestellt habe, als Atmos sagt, ach du Savai, ach du mir keine Sache nicht. Der Atmos, ob ich das Scheich ist zu euch, und das darf ich verstehen, darf ich auch mal Scheich ist, als ach du Savai, kenne ich sie nicht. Ich kenne sie nicht. Wie? Was hier das Atmos hier? Atmos kann sein, er kann sein, wie er will, ne? Er fragt ihn, wie zu sein. Er kann sein, was ist er? Das Kiljocho, als sie kennen, sind andere schon mir. Sie kennen, sind anders. Was sie nehmen, sind viele auf die Scheile. Die Scheile, die bewusste Scheile. Und die Scheile, die trifft sich, die machen nach Stehen, was sie kennen mit Tufi. Ich frage, kam mit Tufi, was sie, ich habe gesagt, von Romero, was sie die Ämste Tufi, dann der Bürger kann machen nach Stehen, er kann nicht, machen nach Stehen, dann der Bürger sagt, Chosser bei Chesrein, das ist nicht so, er kann nicht auf ihm, das denke ich, das ist nicht gehen. Aber der Tirutz am Mitte ist, er kann machen nach Stehen, was er kann nicht auf ihm, und mit Schassmai ist, er kann er auf ihm. Nicht so aufhören. Was? Was ist das? Ich habe gesagt, dass die Zwillinge sind. Du hast mich nicht mehr gesehen. Also der Atmos wir uns immer scheiches. Das ist sicher die Bühne von mir. All der ich sehe, beginnt die Bühne von mir hier. Ich würde sagen, ich muss ja kein Neues glauben an Ivan. Ich kann nicht glauben an Esau. Ich kenne alles. Ich erkenne, man kann nicht glauben, ich erkenne. Ich muss mir noch was. Ich kann nicht glauben an verkehrt. Das Atmos im Chai, was ist nicht, also muss damit nicht schon wissen. Ich habe auch im Chai, dass ich nicht schon wissen. Ich kann sein, nicht schon wissen. Nicht klein wie Chlal und klein wie verkehrt ist, ach, was soll ich immer wissen? Es ist mit der Atmos, ich sage, nicht machen, keine Sache. Ach, ich soll Leianke, wenn man das sagen, vielen Dank. Aber der Ewigstotter eingestellt sich, selbe Sache, fungen wir, er kann machen, sonst ein Kind Achtes, kann wir Jochus, fällt das hier nehmen, fällt Achtes. Jetzt können wir machen, ich hätte also, nicht schauen wir sich so, muss nicht schauen wir sich so. Aber er hat sich eingestellt, selbe Sache, das ist die Pchere seine, was er sich eingeschlossen hat, zusammen mit Matze, zusammen mit Eifun, als er allein ist Mechaev, nicht schon mit Sisro. Das ist nicht die Pchere, die Pchere, weil sie alles mit der Pchere, aber die Pchere ist ja, zusammen mit Eifun, als er
ausgeklimm, die Bchirre ist eingestellt worden, als Amis Ortef, weil sie kennen sie einander. Nicht, weil wir sie eigentlich kennen, sie beide, weil wir sie eigentlich. Man hat sich eigentlich als Amis Ortef, als sie tot im Bchirre, sie kennen sie einander. Atmen sie immer Chayim, nicht Amis Yisrael. Wem soll ich ausklimm? Ivan Yisrael. Ob der wird das sagen, vom Bchirre? Was sind wir nicht, tot im Bchirre, ich meine. Ich bin Mucher. Verkehrt das ist sich. Das ist der Rebbe in alle Sachen. Das ist in Scharichus im Mune. Das ist in zum Ende Kippschute in der Mune. Mit der Zeichel ist in zum Kippschute. Mit der Zeichel kann sein Verwurz, weil Zeichel ist auch Zeichel ist auch Kiljo. Zeichel ist auch Kiljo. Und das ist auch Zeichel. Zeichel ist auch Kiljo. Das ist auch Kiljo. Das Wort ist, dass mit der Munde kommt man zu Seichum, mit der Seichum kommt zu der Munde. Ich weiß, im Schatten in die Munde, in Atmen, sie war eben sich eingestellt, in Asami, so hat Eifun, als er eben sagt, die Scheiche sind zu den Schomus, die Stroh ist, ist mit Chuyf mit der Atmen. Was er nicht nützt, weil sie kennen sie einen anders. Und doch sie kennen sie einen anders, und doch sie kennen sie einen anders, und doch sie kennen sie einen anders, und wird eingestellt, noch wird, Er sei ausgeklimmt, das ausgeklimmt, als Amis Ortef, was sie kennen sie anders. Und sie, und so gerne ich schon selber sagt, du Eichet, ich da Atzmus, ich sage, ach, ich heiße, weil ich Janky, ich kenne nicht einmal, was ich will, ich kenne nicht einmal, was ich will. Aber es sollte wissen sein, wo Ewe ist Janky, und das, und der Ewe ist Janky, dann sagt man, in den Atzmi, weil ihr seid nach Hilfe von Atzmi, mehle, kenne ich sie anders. Und dem Atzmus darfst ihr kennen. Zu dem Atem sagt der Ramaschaich. Eine Sekunde? Nein, verkehrt. Los, mir hat. Warum geht meine Domine, was ist der Schad? Als die Bchir mit der Atem. Jetzt beginnt zu dem Atem. Derselbe Atem. לא בחירים מצד עצמי. זה בחירים להיות עצמי. לא בחירים מצד עצמי. לא אחרי. נכון. אז יש כאילו ש... אתה אומר, מה? זה בחירים להיות עצמי, כמו שאנחנו לא יודעים. לא בחירים מצד עצמי. אם בחירים מצד עצמי זה כן. לא, אנחנו שורשים בעצמי. אז אחרי זה אין בחירים. הבחירים הוא להיות ככה. לא, למה? ואם אנחנו מושרשים באטמוס לכן מה? זה ממילא כבר. מה ממילא? זה הרב אמר שאין בחירה. לא. זה נקרא אטמוס, זה היה השאלה. לא, זה אמרנו, זה נהיה אחרי הבחירה. אחרי הבחירה נהיה שלא הייתה... שמושרשים באטמוס זה הבחירה. נכון. אז מה הבחירה? להיות מושרשים באטמוס. לא, הבחירה היא של לעשות את המושרשים באטמוס למצב שאין אפשרות לא לבחור בו. זה אפשר. לפני מצד כלי יוכל, גם שמושרשים בעצמוס, כמו שקווי יוכל... לא שלי לבחור לא להיות מושרשים בעצמוס, לבחור שמושרשים בעצמוס זה לא מוכר. נכון, נכון. אז לא מוכר שאני בחרתי בכם, אין קשר. אפילו מושרשים. אז מה קרה? קדוש ברוך הוא משרש בעצמו, בכל זאת אנחנו מצד כלי יוכל, בכל הסוף, ואנחנו סבי. כלי יוכל. זה הבחיר הפעל שהוא בחר, זאת אומרת, הוא בחר באופן כזה שעצמוס מחייב שיהיה ככה, שיהיה בחיר. הוא לא ישיר בחיר, אז יכול להיות, עצמוס מחייב שיהיה בחיר. כמו שבאחדו סבא, יכול להיות לא, אבל אחרי שהוא מרצה הקודש, החלושון, הוא ככה רצה, אז הוא קבע שהאחדוס לא יכול להיות אחרת. כי אנחנו גם מצד עצמוס לא יכול להיות. אז אחד הבחיר שתיים שתסביר מהחבר, לא? זה תסביר, זה מושרשים עצמוס. אף על פי כן, זה נית מוכרחים, הוא יש כל מיני שומס. זה מושרשים עצמוס, פארי ווס. אבל גם צריך לנהל את השאל, ויש לך, לא מדבר את הרעניין אצלנו. בכלל, יש לך גם צבא, יש לך צריך לנתון. אל תקונט פונט, נית אל תקונט. Es kommt von Atmos durch Hellen, durch Zimtzum, nicht, dass sie sehr allein.
בסדר. יש נשאר בסדר, זה אנדר אוכל, שאני לא יודע, זה נשאר בסדר, זה נשאר בסדר. זאת אומרת, זה. קצירס מצרים, כן. מצד עם לחם, מצד עם כל יוחד בעצם. כן, כן. דוס בחיר על המיילו, ומצד, ודיב בחיר איז אלמול גוון. אמינות, אמינות. ודיב בחיר איז גיקומן, ודיב בחיר עוד גברך ועזוק מדיסיך, ודיב בחיר עוד גברך לצייס מצרים. נבחיר מצד עצמס. דוסיק, עוד נבחיר עצמס יגוון את יש מצרים מייך. דוסיק, אלמול גוון. דוסיק, אלמול גוון. לא מפני אובס. דינו פון בחיר, אבוס, בחיר מצד עצם, מצד עצם הנשום, זה אלמול גוון. דוסיק, בחיר פון עצמס מצד עצם הנשום. בואי שיקום את נתאר. נתאר זה קומה הרוב רגן די זה אני לא רוצה לא יודע לא בוא ואת נתאר ואת בוס מקום צודה מצוא קומה צודה זה סליח ירמי מצוא קומה צודה ואת נתאר איז נסחד יש גבוהם חירה פון עצמוס אין השום איזן דולו מטו nit khir atmos in etzem atmos in sol mit etzem an shome no khir in shom zen dolomat das heißt gut doch der mitz von ever die khir von eversten in die shom zen dolomat und die khir is die khir atmos of heger das is atmos in sol vor khumidi mit dem in von etzem an shom was er muss schon atmos und die Frieden, was man zähre, ist die Frieden nicht schon, sind alle Mathe. Eine Sekunde, eine Minute, nicht nur noch auf hier, eine Minute. Und das hat er ruhig gerufen, bei Eden Eichel sagt ihm die Sicherheit, das hat er in Jud Alef, als die Frieden, was man zähre, man zähre, die Frieden, wenn die Frieden, nur wie dann innen von Frieden, mir reden ist die Bchire in der Schomme sind alle Mato und die Bchire von Ebersten in der Schomme so hat er rausgerufen Eichet bei den Eden die Bchire in Ebersten das hat er in diesem Judalef also die Schomme ich bin zu letzter Mann Schomme ist eine Schomme alle Mato das heißt was ist die Bchire was ist in Schadisch geworden mit Adem mit Adem Meil in Schadisch und die Bchire אז עצמס, עצמס סובר הוא חיזבח אין השום זה לא מת. ודא סטורוס גירוף מהנשום עושה את הבחירה, בלך הבחירה, וזה זה לא מת. דא סייס, בחירה מצד השיח. בחירה מצד השיח, ברת השיח, רם בחירה מצד השיח. בוא ש... אין לו... ריחתי. ודא שתל צריך השאי לחור בחירה מצד השיח, אז בכלל כבחירה, זה סוכני, כי אם זה בחירה בכלל, זה אנדר בחירה גם. Nein. Bchir mitzad ha-seichel ist der Pshat. Warum bchir mitzad ha-seichel ist dann von der Havdil ha-goy, oder teichet bchir, ist das ein Seichel, Seichel, man nicht Seich, achesh ben her, achesh ben ha-im, was ist mehr Kedai, was ist besser, mitzad da alle, achesh ben ha-seichel. Ah? Bchir, nehmen wir bchir, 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 aber in der man so mater zurück geht bei ihm die bkhir eigen in sham dol matam das heißt so wie getan geworden die bkhir mit sada sech was ihr der psat aber sada sech kann ich am bkhir es kann es hat nicht zu bkhir mehr ne die bkhir mit sada sech kommt von die bkhir mit was ihr da jetzt mal eine schon aber das rat den mal schon pika khach richtig was der meier von ihr da fließen Rektor, der Moschu von den Bnei Amdina, was um jeden Tuzikli, anon, was ich duxi, anon, was ich beparche, jeden Tuzikli, welchen Saar, was ich gefällt am besten, so mit Achesh, mit mehr Kedai, mehr Teel, mit mehr Aschpo, hoish, und Pika Checho, na Tuzikli, anon, was ich malke, Tuzikli, aber immer schnelle. Das ist also die Scheile, was ich da, das ist also die Scheile, was ist Pikas?
jedenem versteht, als ich da im Eben was abrede, wo ist kein Massar, a Dukes, wo ist kein der Melech Halek, der Melech Halek, Kulum ist Chalf, Malkenum ist Chalf, ja, der Kind versteht. Na was, ich denn fand, der Indien ist, ein Mekleib ist das Saar, Kleib tun ist dem Saar, mit Zadi Teeles. Was suchst du? Ich such, wo will ich immer ein Spöhe? Wer Teeles? Der ist doch ein Dukes, der Saar der Tofel, der Saar der Bittachom, der Teeles, ja, der macht doch Hirsch. Der Pickach hat gesagt, ich such den Melech, ich such nicht ein Spöhe. Ich will der Melech allein, der Melech allein soll sein, ich will der Melech. Ei, was ist von der Melech allein, ist das ein Spöhe? Ich such nicht ein Spöhe. Und das hat alle um mich selber, das nicht gewollt, das nur ein Pickach Heche, was er gesagt, ich such den Melech allein. Und Pashtus hat vor ihm eichet, wie viel Melech, was er wird dann, bei Pashtus, einer, was will, sucht ein bisschen, will werden mit Kurve Malchus, gedeiht zu haben mehr als Spöhe, kann bekommen eine Dire, die Amstelle, die Kove, die was, dann beginnt zu Dissorium. Dissorium, dem Kesterlein käme die Topkiff mit ein bisschen, Kesterlein geht, erzählt ihn keine Spöhe der Kester, Kester ist Reimus umgehen, Kester ist Reimus. A Scheich ist zum Kester, in Ort durch Bittl. Leg sich weg, tot der Scheich ist zum Kester. Das ist, השאלה היא כאן, אם זה פיקחות, אם זה שיחל, או שזה הנשמה. תמימו של נשומת, תמימו של מצד, איזה תמימו? תמימו של הרמב"ם, זה כך בפשטוס, נכון, שיחל. נראות שזמת לדם שיחל. נדעות ורקת עם מיימר דישיילים, מחורה, der ganze Moschus gebuht auf dem Postig Chelke Hawaii Omro Nafshi. Und das, was ich nun gesagt habe, Chelke Hawaii, ich suche dem Eberschen allein, nicht die zwei, du gesehen, die zwei Schumayim, das ist mit Zadam Nefesh. Und der Mäder ist auch schon Pika Checha, und das ist ein Pika von Seichel. Ich weiß, Retter, wie der Wort ist, wenn es da kein Seichel, ob die zu zukommen, zu Azaz Seichel, was er hat, was er kann verstehen, Azaz, wie so eine Sache, ist das nur mit der Nischung. Das ist Seichel, aber das Seichel. Der Seichel allein, der Pika Hechot sagt Dinge sich mit den anderen. Was tut sich klein? Haspö, ihr tragt wegen sich, ganz, was hat ihr da? Haspö, was hat ihr da? Bleibt doch der Melech allein. Ey, was ist ihr, da kann ich Tom von dem. Der Ätze mit Ziel, was ihr Chob, die Verbund zum Melech, die Übrigkeit zum Melech, ich dien dem Melech, und das ist alles. Der Melech allein. Ich sehe Dinge und sage, aber was tun wir von dem? Ich sehe Dinge und sage, mit Seichel, ich habe im Leben gehabt, in Germain, ich habe mir jetzt in Tanja, Pschad, dat in hier daar gesin ave in de ave kivrod die stad ik wil tom was der tat wil ik trachte bi gaan met een zich der ave kivrod die stad wer dat een tani dat ik ding is was is der tat met een zich sommer wird er niet ton die ganze mysterie zum taten wird er sich viel niet goed jalo wird immer mat spun schlo is tot der mysterie snafe schon tat na tomer das nicht ist kommen gut von taten fest der traum ist immer zu trachte weiter gesehen wenn ich euch azab never ke kofi lo farang kesit verstehen einer tut sich um das mit dem Tat nur um das mit dem sich bichla kesit verstehen alles ist sich hongito ich bin ja mit dir ich will so mazbir sein melech auf was ihr weiter aber was hab ich von dem und der Pika ich verstehe was hier hat was ist doch davon jetzt was ich davon der melech allein ist ja wie koch in sich aber das azab sich was nimmt sich mit Zadan ist schon Los Rabberator. Heißt das, als die Pchire von dem Pika Chech, das ist die Pchire dort, die Pchire von dem Pika Chech, das ist die Pchire, man muss sie Malke, nimmt sich mit Zah, die Pchire, was sie da in der Mitte am Schau. Was sie tun, sie tun, sie tun, sie tun, sie tun. Ja, das ist der Seichel, ja. Das ist der Seichel, das ist übergetan, aber hat ein Tere, als die Pchire ist, er kommt in den Seichel, als die Pchire von Eberschen in den Schaume,
die Nishom ist doch Lamarto, ist sicher die Bechire mit Zad Iden zum Ebersten, eiche die Bechire von der Nishom, wie sie ist doch Lamarto, die Nishom, wie sie ist in Seichel. Und der Hoshem, Pika Chech, und das Chuviton gewohren, im Atten Teher, lassen wir so. Wir sagen, aber mein Mara Musiker, und wir sehen, dass Seichel ist eine spezielle Schache zu den Nishom. Juchat in Seichel. זאת אומרת, שאלה של שיחות, שיחות רק השייכת הוא נשום, צאת ומשום. שאלה של שיחות. נשם השכל, צריך לי. שיחות השייכת הוא נפש, לא דוח, מה אם לא מוזכר. ידעו סביב גטוב נמת נתאר, איסטר הזה. בוסקר נציאס מצרים, דוס נמדה שוור כעת גוון, ציאס מצרים, ידעו תבחיר, די פחיר מצד עצמוס איז גבן. וזה עצם השום, אותו איזיקל עם עצמוס איז סוב, וזה איז גבן. אבל די פחיר, אז די פחיר זו זכרוי זוגון, אם די נשום מדו למטו, דוסי די פחיר זו זכרוי, אם זה כנסי חו, דוסי הוכני גבן. עוד דרי זו הוכני גבן. די פחיר זו זכרוי, אם זה כנסי חו, הוכני גבן. מה היה שלא בוכן? מה? מה שהיה, בחירה לא יעירה. ואנשום מלמטו ששקלו את הדבר מצד שיחל, כן לצאת, לא לצאת, אז מצד בחירה, הבחירה לא העירה, בחירה בעצם אנשום לא יעירה עדיין. יצאו למטה, כביכול בלי בחירה. הנה, למה יצאו? כן. מה כן היה? יגילו של אב ובן, זה כן היה. הקדוש ברוך הוא התגלה להם כאב וסב לבן, וזה היה. כי אבל בין מלכתחיל לבין זה נפרד, זה לא עניין עצמי כל כך, זה כמו שאומרים, זה טבע, זה דבר יותר טבעי, כמו שמזיר שם בשיחה. אבל אבל בין היה. לא עושה תהיה גילוך, דבחיר עוד נית גילוך, דבחיר עצם, ועושה, דבחיר כאין ימותין עצמי, אין עצם הנשום, סוחרים כי מבחיר מדי נשום מלמד. אבל אבל פון אבל בין יש גם בגול. ומיילס בי דעידן גוון, זה ודרי בשטר, wird in die Sicht, an der Rüchten ist Galle geworden zu Iden, mit der Awe Atzmi ist von der Af zu Aben, von der Taten zu Akin, und aus der Rüchten, und bei Iden, Eiche, bei dem Ben, die Awe Atzmi zum Eberst. Zatem, der Rüchten, bin ich hier in Israel, und sagt in die Sicht, die Sibu sind der Rüchten gegangen, bei Iden, sind der Rüchten gegangen, weil sie gelöcht, und der Iden von Awe Mann gelöcht. Das ist der Rüchten gegangen. Was sie gewöhnt, bei den Iden, wo sie nicht wollten rausgehen, sind geblieben dort. Und Dr. Rebbe mit die Sicha, was? Weil es noch nicht gewesen, die Pchire in der Schome, es Pchire ist er geworden, er ist geworden mit dem Teire. Wir meilen, ob sie kennt, ausnitzen. Und der Keach hat Pchire doch sehr an tiefer Keach. Keach hat Pchire, der tiefste Keach. Das ist in Atzmus Mabje, Keach hat Pchire. יזכח הבחיר לנשום שישן גבן. זה גם נשום. נמכח הבחיר אם זה גהד, אבל הוא יסמיד, אבל דבחיר אין אלוקוס ינוכנית גבן. אבל זה ידיע ראשו אם הוא יסגין איזה נמכח הבחיר איפה נמצם הנשום. אני כגנו מעבר שלנו, אני כגנו רזגי פה מצרים. דוסר, דוסר, שאתה עושה את השיח. כי אדם טבע גם כן אבי בן, אחרת גם הם היו יוצאים. גם אצלם התעורר אבי עצמיס. מה נתן להם, איזה התגבר? י"ד, לא עושה י"ד. אחרי 80 שנה של דבר. אל תשאל שאלות. אנחנו לא עוסקים בהיסטוריה. לא משחקים שאלות. לא מגיע. אני אפשר את השיחה. מה גם אנחנו מסכימים בשיחה, אנחנו לא הולכים אחורה. לא נגדרה בין השיח. יש כוח שבגיל שכנגד. זה השאלה שלנו, זה השאלה ששאלנו, זה מה ש... למה נעורר כאן את השאלה? איך אפשר להבין, איך אפשר להגיד, בתויסגיניץ, תיסוס, דיינם אויסגיניץ, דמכך הבחיר ובסילון, עצם הנשום, אנקגנלוקוס. אז עוד עושה שליטין שיחה, מפורש. מכאן זה פרשתיים בכלל. אני אומר את המתאר, אומר מתאר זה הנזה. בוס עומדי ראשון וסומן לי כבר תאוריסגן ועזרת נסיכה וזה יזגוון דבחיר ענקי הגנום טבע. בוס זה אפשר. וזה זוכח את נסער גבורן
der טבע von Nav von Nav mit dabei. Warum ist gar was ich nicht gar geworden? Das ist ganz wort in sich. So da sei geleucht nur der טבע von Nav mit dabei. Ich kann mit dabei. Aber was wir in der Pchire ist tiefer wie טבע. In der Pchire ist stärker wie der טבע. Aber sie uns gehen nicht wie Pchire. Aber das ist ein Arzt mit ein Kegel mit טבע von Nav. Was ist das? Sie gedacht sind, der Band der Röscher, ich meine dahin. Und sie haben gefühlt sich da gewaltige Züge zum Ebersten, aber Atzmiss, wir können verstehen, dass die größte Darga so, aber was können das sein bei Nivro? Als der Röscher hat mir gehalten, die aber Atzmiss sind zu Eden, die Tate zu Kinder, weil die Kinder sind gehalten geworden, aber der aber Atzmiss zum Ebersten. Das ist ein Vorröscher. Und sie haben, gesucht, sie haben getan verschiedene Pfules, ein Rüßruf von dem Kirchabchirer, זאת חבר'ה, אתה תספול. אבי עצמי זה ארגות, ורומה כי איך הבחיר. ורמגלן חסידס, זאת כי איך הבחיר. ורומה הנשום אומר. ורומה הנשום, הנשום הזה החלק ילוקה ממש, חלק פון עצמוס. ממילא, זה נרפרן כי איך הבחיר, ממש, זה בין עצמו, זה חלק פון עצמו. כן, ורואי סלם פרקר. אז זה מזוגן עלי נדוח וניק. ווסי, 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 זה מתמהר מקש מבחיר, זה אומר, זה מדעת, הרוסים מדיני שום, זה הרוס גירוף. די על הערלכים, זה נגן צלזם את נעבר שנו, וזה את מי גילכם לבחיר. ובזה עוד גילכם לבחיר עצמי, עם סגל לגבור בחיר. כן, זה בעצם בלי גילכם. זה רק אם ככה בחיר אני גיל. Das ist also, sie haben gesetzt und getracht mit Zeichel. Sie haben gesagt, mit Zeichel, sie mich kennen, was darf mir tun? Ja, ja, rüßgehen, sie gedei rüßgehen, mit der rüßgehen, mit der rüßgehen, sie gut rüßgehen. Und weil es Zeichel hat auch ein Scheiches zu Ätzema Nefesh, die sind es gar nicht geworden mit dem Tere, ist die Pchirin es gar nicht geworden in Zeichel, Und hier wird ein Zgal in Seichel, weil Seichel hat das Fnimisar, Fnimisar, Seichel hat das Scheichel zum Erzimmer Nefesh. Ist ja, ist das eh, im Zad des Scheiches von Seichel zum Kiach Abchir, was sie da, ist bei Seh in Zgal geworden, dass der Kiach Abchir in Seichel, der Kiach Abchir in Zgal geworden in Seichel, aber nicht die Abchir allein. Die Abchir nicht in Zgal geworden in Seichel, was auch nicht gewinnt. Aber Seichel allein hat das Scheiches zum Erzimmer Nefesh, Und Seichel kann auch Ruizberg in den Jönen von Ätzema Nefesh. Seichel bringt uns den Jönen von Ätzema Nefesh in die Welt von Seichel. Mit dem, mit der Chesm von Seichel. Ist ein Scheiches. Ein Scheiches haben sie gehabt. Seichel hat ein Scheiches zum Ätzema Nefesh. Und bei ihnen, fran der Ätzema Nefesh, in Ätzema Nefesh fran der Kiach HaPchire, hat der Seichel gehadem Kiach HaPchire. Die Pchire von den Neshome allein, weil die Pchire von den Neshome hat noch nicht geleuchtet in Seichel. Und die Pchire von den Neshome hat die Gescheiche zu Seichel, hat das nicht gewegen in dem Seichel. Aber der Seichel hat der Scheichel zu Mutter, der Scheichel zu dem Kiach HaPchire, hat er ja Scheichel, haben sie mit dem Seichel gerufen, ausgenutzt dem Kirch abhire und sie abhire von mehr Schalit al Halev sie abhire von mehr Schalit al Halev was sie abhire von mehr Schalit al Halev was sie ist, was ihr da erlebt der Te war Atzmin von der Schome ja, war Atzmin das jene von Lev und wir sehen uns auch herum mein Mori Sabach אז די בחיר, די סייכל איז הכר אפילו פון די רוסו די ליבה, אפילו פון די אבי עצמי, ועודם איז די סייכל, סייכל מושה יש נעצמה נפש. אופו מסמר הריחס, אבל סייכל מושה נעצמה נפש. איז זה, איז בזה, ואלה, איז אום יקלר דמין מי סייכל משייכל גוון. מי בזה את גלויך נבחיר פון עצמה נשומה, עוד עצמה נשומה, עוד זה גזוק, חבר, את עצמי פול, את עצמי פול, את עצמי פול, את Jetzt muss man sehen, nicht geleucht. Es basiert auf der Seichel. Nur der Seichel, der Scherisch,
אם דומה עצם, אם דומה עצם השומר. אז החרוי גזוקת עם שיחל דרכי איך הבחירה בזה הוב. ודרכי איך הבחירה בזה דו עם שיחל השתר כפונדם טבע, אפילו טבע פונדם סודמה. אם צריך ממש כסל? ויהי? במצב של מצרים אסור לשמש עם השיחו, זה נכון. ואז אם זה היה בגולוס, אז מי אסור לשמש עם השיחו? לכוח הבחיר, לכוח הבחיר, זה עדיין משתמע רק. בעצם השומר, נהי, זיכרנית. נהי, אתה כאילו, אני כמושל מעצמוס. שיח, אני כאילו בחיר לפון עצם. אל תפתע שיח, אתה דחש, שכדאי, נית כדאי, סימר. נהי, נהי, זיכרנית. לא נשום, אבל שיחל לכל כמה מעל מה משלות הם עושים כאחר בחיר. זאת תנועה, הם עושים שבוי. למה אי אפשר לומר פשוט שזה הדרך גולוס? איך מלא פשוט לא מיועד דרך חוש, אם לכן נגיד ככה קרה. אבל פה כאן זה יגיע לעצם, כאן הבעיה. כל הבעיה כאן שכאן כן יגיע לעצם הנפש. זה שהם לא רצו לצאת, זה מצד כאחר בחיר שלהם. כן, אבל וזה חזק, מה? זה כמו שבשמינה אתם יכולים לעבוד דרך חושים, אתם יכולים לתת מצב כזה שבגלל הקולוס, אתם יכולים להגיד שמישהו לא דרך חושים צריך לו. לא דרך הסדר הנורמל. אז מה אתה רוצה לומר בזה? אתה רוצה להרוויח. זה כאילו נשמע ממש חידוש, לבוא ולהגיד שדווקא אלה שיכולים, כל הרצתם בסדר, שעצם הנפש... זה כתוב בשיחה. מה? העניין השני, דרך הסדר הזה? לא דרך הסדר, השאלה שלך היא שאלה נוכל בכל מקרה. אצל מי העיר עצם הנפש הבחירה? אצל הראשון. לא נקרא העיר. זה נתן... עצם אבל עצם לא אכתם בזה. כן, זה עצם, זו מפקרת ולאבטים. זה רצה עניין, זה רצה אותי על שייכס. השייכס נגדיס. נגדיס כשייכס. זה סיפורי. אסינטרסירת מי דה אפשר. השייכם מצד עצמו, דבר את השטנה. השייכם מצד עצמו את השטנה, מתקשרת כפה מצרים. בסדר, אבל איך... איך דה גאו זוגן, אבל... זה היה... אתה רוצה להיות יהודי? זה עצם לשמות בזה, יש מדעת הרדיר שגילוך, בקנין יש גילוך. עצם הנשמה זה שגעת שייכס לנשמה. אבל יש לנת כשייכס, זה פשק. נידל זו בגעת עם כך, הבחיר, דפן זה אין תרויז. אבל לנשום אותי גילוך. לנשום אותי. נריכתי. אוי, פרוס זה... זה יגוון אבטיב. בעיה מזה יגוון אבטיב. פרוס זה אין תרויז. אבל זה תהיה גילוך. לא זה רבור, אבל בין גילוך כך הבחיר. נריך. Das ist ein Schott leicht, nur dort nicht schallen gewesen.
Das wird nicht geleuchtet, aber der Seichel hat das Scheiches zu dem Herzen. Und der Seichel bekehrt uns nicht zu dem Kirche, bekehrt er verkehrt. Weil der Seichel hat nicht, er hat sich auch getrissen. Das kann kein Abkhir von Erz, der kein Abkhir von Erz wird gern gehen auf nicht Tourist gehen. Der Nefsh der Kisse. Steht sich, was steht das? היית וזכשו זבני ישראל קודש ברוך מצד יסם בונים למוקים מצד הצבע לוחם היה אפשר לבין ישראל במצרים לסנגד לזכשו סטיבי זו בכך בחירוס החופשיס מכימן שבו עם עצמו ששלום שלום מיילום הגדורס הטבע שלו נסיכה זו גם צבורדו זו מכן שתלנו זה כגנדם טבע פנבן מצד mit bekehr prirose achofshis mikem shebo farvos kem prirose achofshis ze khake gem dem tema val de prirose achofshis kumt ich mit zmus shel odom shel mal magdoras tema shelay ot zog ich stalt khake gem dem tema khake prirose achofshis ze pshit ki sirim lu be shnef shabas no ribams בסדר, אבל זה לא יכתוב בבחירה חופשית. זה החלוט יגיע לפנף שבארמס. כוח יגיע לפנף שבארמס. בסדר, גונדימי. כוח יגיע לפנף שבארמס. ואיבא שאתה יקיע פנף שלו כיס, לנף שבארמס נמדם קיע פנף שלו כיח הבחירה, ותותם פרקרת. das haben wir schon a schine be golos az a golos a schine az nik is afitzeni na sai da wach na golos a be kef a no ze wat sich da gel golos a schine golos a schine is Ja, und von das jetzt eine Neuße, da dem Kirche abkehre. Was ist das dazu? Jetzt mal schon. Echer von dem Tebel. Jetzt mal schon, ja. Was ist das? Bkehre Chofschis, das ist der noch ein Psyst in die Sicht, Bkehre Chofschis verbunden mit Ätzem Amisch. Da von die Sicht, gehen wir uns da klar an noch, Bkehre Chofschis, die Frau nur in zwei Nekudes. Eine Minute. Bkhir Choshaks nur in Atmos in Sober Chumamish, nicht in Atzils, nicht in Erinsov, nicht in Atzils, nur in Atmos Mamish und in Etzema Shon. Mehr nur dort von Bkhir, das ist das Lindung, das ist ein Paar, das ist ein Emes der Etzem. Etzem nicht mug der Kishim, kein Alt der Kishim nicht, auch der Kishim Teva, Teva ist ein Schlick in Zir. Etzem ist sicher. לא, זה לא, אם צריך לקשר את זה עם המאמר כאן. אבל רגע, אני אתן לגמור את הדרוש עוד מילה אחת. עוד מילה אחת. רגע, מה אתה רוצה בעצם על הסטרנט? בחיר מצד העצם, כן. שהיה גם קודם, אז לא היה שום דבר מצד הבחיר. נכון. הבחיר שהיה תמיד. כן, נכון. לא, אבל צד, למה הקדוש ברוך הוא בחר באמת להוציא את ישראל ממצרים? אבל בשיחה, צד הבחיר העצמי הולך להוציא אותם ממצרים. אבל לא זה, לא זה הוציא אותו, לא זה העיר אצלה. כן. עניין חדש. לא, כן, לא, נכון, נכון. נכון, נכון. בעניין חדש, נכון, מתאים, אבל עניין חדש שבחיר לבחיר בנשון, מה אתה מילה בסייכל? נשאל לי, ווס תוצח היין תנוח מתנתרה, נוח מתנתרה, ווס זה מצב היין. הזדרה ברד לו עם דיסיך, זה גם דיסיך לו, אז הודי בחיר מתנתרה, is a khore shel a noch ze shen gewen di bkhire und di bkhire shen gewen in sech und di tok no ta fel in sech ze gen verkehrt is ein di tolle khore kin fu bkhdafen ze kin bkhire das sollte in di sech aber di bkhire aus im atmosphere tos geleuchtun und noch mat atmosphere is nis allem geworn los it lobet tos nis galo wern is i lo yesham lo yonigol und all
לא סולט מסגל ונדי בחיר עצמי, זו אללה, רואית כן, תבלי עם גולוס יביא עם מצרים. ועל ידי ניציאס, דר גולוס לא סולט וזיין, נית נור מצד טבע, האב נור מצד בחיר, שתן, זיין כזב או זקן שלו זה חכן. עוד עושה גם צורת, גם צורת, יולי שום לא יניגול. ואיסת הלכת נדי בחיר, ואיסת הלכת נדי בחיר, ואיסת מצב, היינת איסוס, איינט גאל אלע פרידס מירד נײן ספרידס פון סייגל אליין פרידס סייגל סאמע זע לאב דיל אגוי אה דאס זענען ווי מיר שטע דאס זענען אז די פריד לייף אז די פריד אין סייגל גוף איז די פריד לייף נישט ווי זי איז זי לייף אין סייגל די סייגל זיי פארן דאס זייט איינט די פארן א מאצב was it can sein der pikach erhot heint heint a mir klein heint tuse ta inen le teftile ra i do sin val uns lag letzte mal schon ist und is gal geworden die frira atsmis ne los ist nicht gal wenn frira atsmis ist mehr als ich ist lag die frira atsmis schlechten gut aber und das ist die frira tubi ton in seich das ja far wir mehr haben mir der matz die fschores ויס קלייב זאגן אַ נאָסי מאלק מיר קען נײַן טייך זאגן און מאַש יגערמע אַ פאַשט דעם יטער סאַב שליחס וואס גייט סור סאַב שליח וואס גייט חש מען זיין אַ שליח איז אין חומער סאַג גנדייט און חומער סאַג ברוכס חומער סאַג שפּוין די חינוך פון די אפיל גוט נײב די חינוך פון די קינדער חומער סלאך אין וועדן סאַ שם חומער סאַג נידער נײ ירוינק די סאַב שליח איז אַ נאָסי מאלק יא וועדן סאַ פאַרן אַ קייזר und is alts und ich sag hier gem zum ich mit seiner ich tu a weit das amelch und kein schmaß spoß so beginnen von das überall so beginnen was ich pick a gehot und der schlich tut das nie weil den schobelt aber auf gehabt zu sehen schon tun ge leicht nur an uns mal jetzt mal schon et und sagt sehr redlen sieht das dann sich es verbringt und hat und hat die sprache rechte sprache und sie mal kesse und hat was mit hat sehr und der ist der kaiser und versteht das das sehr aber das die aber die sie was das das sehr verstanden so was ihr euch das mit sein privat ist ist lag die in dem privat von sehr privat sein tegen und was Einzige, und einer, was schreibt es verkehrt? Einer schreibt es Lera? Was? Wie? Ist bei ihm? In was ist bei ihm? Ich kann mir eine Sache machen, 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 mit dem sabe mit dem sabe das scheich und dann müssen sie glotten und das ist a verkehr kann man nicht sagen das kommt zum seit der frira mit ist aber was ihr leicht nicht weil ihr tun sollen müssen sie ist leicht wenn wir die ms frira wir wollen nicht sagen wir wollen nicht sagen kommen wir mit rein lama lo ki ze yes frira yes frira was sie כמו שעשו החמושים. יש בחירה בשכל, היום יש בחירה בשכל. החמושים גם היה יקר. אבל אז בשכל, השכל לא היה בחר עדיין. לא היה גילוי בשכל. לא היה גילוי בשכל. בחרו הפוך, אמרנו שבחרו הפוך בגלל שהיה שכל. היה ככה בחירה, היה שכל, כן. למה לא ככה? למה לא Aber wenn er wartet, er fiel, er klappt es verkehrt. Er ist echt verbunden mit seinem... Was sagt er, was er leicht ist? Er ist ein Pech am Mütis, für was er hat. Ein Pech am Mütis. Mit seinem was ist das? Er hat die Pech schon gewinnt. Ja, für was sagt er, er hat die Pech für die Pech? Weil sie leicht nicht werden. Das hat er nicht sich. Weil sie das in Salon gehört, die Pech leicht nicht ist. Aber ich nicht... Aber die Chure darf man sagen, darf man verstehen, אז הדוס הכל היפך הבחירו עצמי, שדוס איכת פרבון מצלנו עם כך הבחירו וסורות. וכך הבחירו, איזה יפה, אז איך, אז על דרם סגן מצרה. איך הרב עושה את זה?